Bill Clinton feiert und mit ihm sein ganzes Land. Von San Francisco bis Atlanta, vor allem aber in Washington, sind die Bürger aus dem Häuschen. Und der Generationswechsel im Weißen Haus wurde bereits deutlich. Für Bill Clinton singt nicht Frank Sinatra, sondern Michael Jackson. Ausgelassene Stimmung in Washington. Über eine Viertelmillion Menschen haben... Probleme sind, die den neuen Mann zuallererst beschäftigen werden. Saddam Hussein und der Irak. In Washington feiern sie trotzdem, begeistert und beharrlich, die Botschaft vom Aufbruch.